Krasse Atmosphäre heute in diesem Stadion. Beide Mannschaften haben sich bisher so ein bisschen rangetastet in diese Saison. Von daher gesehen könnte das heute für beide ein richtungsweisendes Spiel sein. Auf jeden Fall, Tom, das Stadion erstaunlich gut gefüllt. Die Fans halten ihrer Mannschaft die Treue und ich hoffe für die Zuschauer, dass die Mannschaft das auch belohnt, indem sie besonders gut spielt. Also das wird eine richtig packende Auseinandersetzung. Oh, das war clever gepasst. Und super, wie der Ball hier durch die eigenen Reihen läuft. Ja, mit mir machst du das nicht, hat sich der Verteidiger in dieser Situation gedacht. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Es ist immer gut für den Torhüter, wenn er sich schon früh im Spiel bewähren kann. So, jetzt erstmal wieder Ruhe ins Spiel bringen. Der Verteidiger hat den Ball. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Er köpft nach vorne. Ja, das war klasse. So, den Ball haben sie schon mal. Jetzt müssen sie nur noch Kapital aus der Situation schlagen. Gute Einzelaktion, aber vielleicht ein bisschen zu eigensinnig. Und die Entfernung war beträchtlich, trotzdem kommt der Ball an. Zuspiel in den freien Raum, aber da steht überhaupt weit und breit niemand. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeig ich da eine Karte oder nicht? Und der Schiedsrichter greift in die Tasche und Gelb. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Das ist ein Schuss. Das war richtig knapp. Souverän geklärt. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Da war eine Portion Risiko mit drin, aber der Ball kommt an. Gute Abwehrarbeit. Und Und der lange Ball findet auch noch einen Mitspieler. Perfekt. Jetzt hat er die Situation geklärt. Schön weitergeleitet. Ist das gute Abwehrarbeit? Nein, daraus könnte sich was entwickeln. Und der Ball fliegt in den Strafraum. Oh, der sitzt. Ja, das ganze Stadion ist aus dem Häuschen. Was für ein unglaubliches Tor. Perfekt gemacht. Ja, den hat er toll genommen. Klasse vollstreckt. Ja, das sieht gut aus. Völlig unnötig, völlig unnötig, das Foul. Der Ball war ja nicht mal in der Nähe, als er ihn da von den Beinen holte. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Und der Keeper kommt vor ihm an den Ball. Ja, und so hat der Torwart erstmal souverän geklärt. So, und damit haben sie sich den Ball zurückerobert. Klug gespielt. Zur Pause steht es 1:0. Ja, das ist natürlich traurig. So ein gutes, schnelles Fußballspiel und so viele Verletzte. Hoffentlich geht das nicht so weiter in den zweiten 45 Minuten. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Die Spieler sind alle da. Auf geht's. Nicht schlecht. Ja, gefällt dem Trainer. Der Schiedsrichter entscheidet auf Freistoß. So wollen wir das sehen. Klasse. Und das über diese Entfernung. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Und er trifft. Wunderbar, einfach wunderbar, ein wunderschönes Tor. Ja, das war schon fast die Vorentscheidung. Ein wunderschöner Pass. Und er spielt den Ball nicht nur lang, sondern auch exakt und präzise. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Und natürlich muss er jetzt die gelbe Karte aus der Tasche holen. Ja, damit haben jetzt schon zwei Spieler gelb gesehen. Jetzt müssen sie aufpassen. Ja, den kann er nicht festhalten. Der Ball war gerade eben noch frei, aber nur ganz kurz, jetzt ist er da. Und sie treffen wieder gegen einen Gegner, der jetzt kaum noch Gegenwehr leistet. Erstklassig, ein fantastisches Tor. Also so langsam müssen sie es aber gemerkt haben, dass das ein ganz gefährlicher Spieler ist. Der hat ja schon zweimal getroffen. Der Trainer wechselt aus. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Und mit der Hereingabe hat kein Torhüter irgendein Problem. Und der Keeper befördert den Ball aus der Gefahrenzone. Ja, und hier die klare Entscheidung, Abstoß. Ja, steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Ja, ich weiß gar nicht, warum der Spieler hier meckert. Das war eine ganz klare gelbe Karte und die gibt's auch. Also, wer so spielt, darf sich über gelbe Karten nicht beschweren. Der Schiedsrichter muss hier einfach hart durchgreifen. Ah, da hat die Verteidigung aber geschlafen. Ja, ich verstehe es nicht. Warum reagiert der Schiedsrichter da nicht? Es ist unmöglich. Schön nach vorne geköpft. Also die Abseitsfalle funktioniert. Das kann man nicht anders sagen. So, das müsste uns jetzt zeigen, ob es abseits war oder nicht. Ja, da wird auf beiden Seiten fleißig gewechselt. Schöner Pass. Ja, da muss er einen anderen Pass spielen. So ist das Ganze kein Problem für den Verteidiger. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Und dann geht's in die andere Richtung. Wollen wir da groß diskutieren? Nein, klare Abseitsposition. Und wir schauen uns noch mal die Wiederholung dieser Abseitsstellung an. Es ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen, noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens einen frischen Mann bringen. Was für eine Übersicht. Und weg ist der Ball. Das ist ja unglaublich, wie der die ab... Was für ein Schuss aus der Distanz. Ja, da war noch ein Verteidiger dran, deswegen Eckball. So, das war ein wunderbarer Befreiungsschlag hinten aus dem eigenen 16er. Ja, klasse, wie er da zum... Und das müsste jetzt den Treffer geben. Da hat er geahnt, wohin der Ball kommen würde, und bringt die Fingerspitzen noch an den Ball. Und das gehört zu seinen Spezialitäten. Präzise, lange Bälle. Also wer dieses Spiel gesehen hat, wird sagen, das 3:0 geht völlig in Ordnung. So, Sebastian Hellmann hat hier gut analysiert und kommentiert. Und wir bedanken uns beide. Wir, das ist auch noch Tom Beyer, für Ihre Aufmerksamkeit daheim.